Horst Frank, Lampenfieber Ich bin das Lampenfieber und geister auf und nieder und hock mit größter Lust in einer Menschenbrust. Ich schnür das Blut dir ab und halt dein Herz in Trab, drück dir die Kehle zu, du armes Menschlein, du. Ich lieb den Angstschweiß auf der Stirn und trag die Leere ins Gehirn. Ich sitz in vielen Schülernacken und kann den größten Mimen packen. Ich flitze durch die Rechenstunden und tanze um die Spieltischrunden. Ich spring dem Brautpaar ins Genick, mach ängstlich erstes Mutterglück. Bin stolze Nacken hochgekrochen und hab den Übermut gebrochen. Ich tauch in jeden Spießer ein, auch Füsten fielen auf mich herein. Ich flechte jedem Liebespaar den Kranz der Eifersucht ins Haar. Ich hab die ganze Welt beim Schopf, den reichen und den armen Tropf. Die Angst ist mein Bruder, das Unglück die Schwester. Versage das Luder, mein Kumpel, mein Bester. Und ich lebe zu zweit mit der Ratlosigkeit. Ich schaffe Verwirrung und liebe Verirrung. Und wenn du ganz zerbrochen bist, es meine größte Freude ist. Drum auf, ihr Zimbeln und ihr Geigen, spielt mir den Lampenfieber reigen.